Einen wunderschönen guten Morgen gewünscht da draußen, meine Lieben. Lusch hört da hinten, beziehungsweise guckt hier unten auf dem Display da Pepper Woods. Was ist das eigentlich was sind das eigentlich für hässliche Menschen? Wie kann man im Straßenverkehr nur so sehr an sich denken? Das ist ja wohl unglaublich. Fahren nicht bis an die Linie ran, lassen ein Auto Abstand, sodass noch ein Auto hätte auf die Kreuzung fahren können. Ist ein Punkt, da könnte ich mich aufregen. Alle aus dem Auto ziehen und fragen, ob die Führerschein im Gewinnausschreiben gewonnen haben. Boah, nicht sauer sowas. Nicht aufregend, hey. Ich bin jetzt erstmal auf dem Weg nach Hause, weil Jasmin hat jetzt, glaube ich, schon die V-Klasse eingeräumt mit Müll. Ich muss jetzt eine Pappefuhre machen. Das mache ich jetzt. Und ich habe ein Geheimnis. Genau, wir fahren jetzt eine Pappe zum Müll und ich glaube auch Sperrmüll teilweise, so Stühle und so ein Kram. Ist runtergefallen. Nein, ja? Das ist ein Babykaninchen. Ups. Aufgestoßen. Haben Sie wirklich ein Babykaninchen? Die machen hier schön sauber. Ja. Möchtest du es gerne mal hören? Okay, das wird keine gute Fahrt nach Hause. Okay, ich gucke mal jetzt gleich, wie voll das Auto ist und ich hoffe, dass eine Fahrt reicht, weil ich weiß, dass wir extrem viel Papa haben. Okay, ich höre lieber auf zu gehen. Habe ich gebraucht? Malu hat die ganze Zeit gerade geheult. Die Leute sehen mich jetzt das erste Mal und denken so, was ist passiert hier? Scheiße, hab ich vergessen, war meine Schuld. Wer ist denn das? Ja, Die wollte das einfach trinken. Ja, weil die rot auf dem Tisch. Ja, weil sie hat ja noch keine Koordination oder sowas, aber sie wollte irgendwas aus dem Glas trinken. Guckt euch mal an, wie ich aussehe. Hübsch, ne? Ich habe gerade noch schnell ein Video gedreht, was ich jetzt gleich hochlade. Ich gehe jetzt erstmal kurz hoch, muss mich abschminken. Ich habe gerade für ein Video einen Gender Reveal Test gemacht. Ich bin gespannt, wie das geworden ist. Die Treppen machen mich fertig. Und dann habe ich mir was Cooles überlegt. Und zwar habe ich ja die ganze Zeit überlegt, wie ich es machen kann, dass Malu in ihrem Zimmer schlafen kann. Aktuell habe ich das mal beobachtet, wie oft sie noch wach wird. Okay, wie oft sie wach wird. Bla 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 bla. Ich habe mir das halt alles angeguckt und bin jetzt zu dem Entschluss gekommen, dass ich jetzt ein Treppengitter kaufen werde. Und zwar das gleiche wie jetzt auch im Wohnzimmer ist zum Flur. Und das ist für Charlie. Damit Charlie nicht in das Zimmer von Malu Mavi reingeht. Das kleine mit dem Regenbogen. Und dann kann Malu quasi anfangen, in ihrem eigenen Zimmer zu schlafen. Sie möchte das ja unbedingt mal testen. Und das werde ich ihr auch erlauben und ermöglichen. Und ja, dann werde ich ihr quasi mit dem Treppengitter wegen Charlie es ermöglichen, in dem Zimmer zu schlafen. Weil Charlie kann nämlich nicht über dieses Treppengitter springen. Das heißt, ich will mit Malu jetzt zum 3. Geburtstag hin trainieren, in ihrem Zimmer, in ihrem Bett zu schlafen, damit wir
auch bei ihr eine Routine aufbauen können mit dem Rhythmus ins Badezimmer gehen, Zähne putzen. Das macht ja jetzt Matthias unten alles. Und dann muss sie ja wieder raus, wenn Marvi schlafen geht. Weil Marvi sonst ihr nicht zur Ruhe kommt, wenn Malu da unten noch Pet guckt oder so. Genau. Das passt alles nicht. Und deswegen versuche ich das jetzt einfach mal mit dem Anreiz mit ihrem eigenen Zimmer. Das heißt, wir werden uns eine Zeit ausmachen. Ich denke mal, es wird so 19, 20 Uhr werden, dass sie ins Bett geht. Und dann quasi Mama und Papa am Feierabend machen. Dass sie quasi sich allein in ihrem Zimmer nach dem intensiven ins Bett bringen Ritual in ihrem Zimmer aufhalten muss. Wenn sie noch nicht müde ist, dann kann sie ja noch wach bleiben, Buch angucken, ein bisschen spielen. Im optimalen Fall bleibt sie aber einfach im Bett und schläft dann. So das Vorhaben. Ob es klappt? Keine Ahnung. Aber das ist mein Wunsch. Auch für Maluse selbst. Ne? Die hat jetzt auch schon so 2-3 Mal nachgefragt, ob sie in ihrem Zimmer schlafen kann. Natürlich kann sie das, aber eben halt nur, wenn ich weiß, dass sie nachts ruhig schläft, niemanden mehr braucht und Charlie nicht reinkommt. Ja, das ist wichtig. So, jetzt mache ich mich ab, fertig. Ach da. Und dann muss ich auch noch eine Kooperation machen gleich. Aber vorher bringe ich Mami ins Bett, damit ich Ruhe habe. Aber jetzt erstmal Zähne putzen. Dann brauchst du den Yufi E2031. Das brauchst du nicht aufschreiben. Doch, das muss ich mir aufschreiben. Dann brauchst du den Yufi E2031. Ey, es ist super einfach. Dann brauchst du den Dauert's ewig? Yufi was? Dauert's ewig? Dann brauchst du den Eufy E20 in 1. E20 3 in 1. Okay, habe ich auch geschrieben. Dann brauchst du den Eufy E20 in 1. Ja, du bist viel länger hier. Du bist viel langsamer, aber wir gucken, ob es trotzdem passt, warte. Die machen alles falsch. Und trotzdem dauert's ewig? Dann brauchst du den Eufy E20 in 1. Ey, das hört sich voll anders an, oder? Hör mal. Kennst du das? Du hast überall verschiedene Geräte zum Putzen rumstehen. Staubsauger, Handstaubsauger und trotzdem dauert's ewig? Dann brauchst du den Eufy E20 in 1. Das Ding macht's einfach. Ist ein bisschen lauter. Dann brauchst du den Eufy E20 in 1. Das wäre jetzt besser, oder? Jetzt müssen wir gehen. Ich habe ja auch nichts verändert eigentlich. So, warte. Der sieht besser aus, ja. Handstaubsauger und trotzdem dauert's ewig? Dann brauchst du den Eufy E20 in 1. Das ist ja nicht schlimm. Trotzdem dauert's ewig? Ja, es ist nur ein bisschen Dann lauter. brauchst du den Eufy E20 in 1. Dann dauert's ewig? Dann brauchst du den Eufy E20 in 1. Das kann ich auch so nicht. Das Ding macht's einfach. Hat das jetzt gepasst so? Ja, doch, würde ich schon sagen. Kennst du das? Du hast überall verschiedene Geräte zum Putzen rumstehen. Staubsauger, Handstaubsauger und trotzdem dauert's ewig? Dann brauchst du den Eufy E20 in 1. Ja. Das Ding macht's einfach. Dann passt das. Ich habe heute einen voll schlechten Tag, aber unsere Liste ist trotzdem so voll, das ist unnormal. Ja, warte, ich nehme noch ein paar Pampis mit hoch. Brauchen wir doch, oder? Ja. Vierer, Fünfer, Malu. So. Kannst du nicht mit? Was haben die denn falsch gemacht? Du hast Karamell gehört. Die haben Karamell gehört. Ja, Marlene und Marvi. Marlene und Marvi haben einfach Karamell gehört. Ja. Ja, haben alles falsch gemacht. Die haben das alles falsch gemacht. Die haben Karamell gehört und alles falsch gemacht, ja? Hier. Marvi und
Ich kann aus der Wassermelone kein Eis machen. Diese! Jetzt kann ich dir machen, dass du es essen kannst. Ja, die Eiswassermelone. Warum sagst du denn Eiswassermelone? Weil das ist Eiswassermelone. Weil er von einkaufen kann. Muss er ich essen. Ah, Scheiße. So. Mama möchte Wassermelone Eis. Wassermelone? Ja, aber wie lange dauert das Essen noch? Essen wir erst später? Also nicht jetzt gleich, aber in 1,5 Stunden. Weil ich muss ja noch. Ja, du hast wahrscheinlich nicht sowas gegessen, oder? Nein, doch, das habe ich vergessen. Ja, Obst hast du schon gegessen. Mama kommt jetzt vom Training. Ich mache jetzt hier kurz mal die Wassermelone. Mein Thermomix ist an. Da sind 1, 2, 3, 4, 5 Was? Kannst du sie mal zeigen? Nee, kann man nicht sehen. Was machen die denn hier drin überhaupt? Ich kann das so kurz anhängen. Was machen die denn hier drin? Dünsten? Schmoren? Schmoren nicht. Ich habe keine Ahnung, auf jeden Fall mache ich das immer so, dass die, also hier unten ist quasi heißes Wasser drin und die werden dann hier oben gedünstet, ne? Damit die schön matschig werden und danach kommen die nochmal in den Ofen. Genau, und dann ergibt das dann schön latschige Paprika. So. Ja, aber Manu, die Sonne ist so schön. So. Ja. Schon mehr oder was ist das jetzt so? So. Guck mal. Mach ich jetzt mal machen. Eiswassermelone machen. Eiswassermelone? Sie denkt, dass ich wenn ich da jetzt einen Stiel anmache, dass es dann das Eis ist von... Ja. Hier. Hast du wahrscheinlich irgendwo in irgendeinem YouTube-Video gesagt. Kann ich das noch essen oder will das jemand? Ich habe noch mehr, du kannst essen. Boah, ich habe jetzt richtig Lust auf gute Paprika. Wegen dem Geruch hier, ne? Meine Idee. Morgen auch. Morgen Lasagne, oder? Nee. Was nochmal? Ich hab vergessen. Hartbällchen Toskana. Aber auch mit Paprikastücken drin, so Ja. wie heute latschiger. Aber Lasagne finde ich auch geil. Die nächsten 3 Tage sind echt cool. Ja. Ja. Soll man dann an Reis essen? Kannst du mal bitte eine Sehen meine Hand fettig aus? Doch, sie sind halt richtig fettig. Taschentuch eigentlich, ja. Das ist ganz dolle gesund, du Sperr. Das ist Wassermelone. Naja, das finde ich schon Welche cool. Eiswassermelone? Was ist denn Eiswassermelone? Ich sage dir, Matthias, weißt du, was ich glaube? Ich glaube, sie meint das Wassereis, die Melone, die am Stiel von... Ja, manchmal doch. Diese günstig schmecken. Eiswassermelone mit der Stiel. Oh, Maris! Ja, aber was haben wir nicht, oder? Eiswassermelone Stiel. Das das ist nicht eklig, das ist lecker. Das ist von mir. Von Malu. Das ist nicht von Malu, oder? Ja, das ist meine. Doch, Papa, das ist von mir. Schnellnase! Papa. Maris! Möchtest du eigentlich auch was essen hier an Melone oder so? Wieso hört er mich denn nicht? Matthias, kannst du auf dem Flur richtig rufen, dass er mich hört? Alles! Wow. Ne, hätte ich auch von hier aus erwartet. Und das ist Maris. Ja, das ist so Oh, es ist so kalt, weil meine Hände frieren. leckerlich, ne? Möchtest du Wassermelone?
Na, möchtest du oder möchtest du nicht? Weil sie mich aufgeschnitten hat. Warum hast du mich gerufen? Hä? Möchtest du Wassermelone oder nicht? Hat Martin eigentlich den Spiegel bekommen oder nicht? Ja. Was ist jetzt? Möchtest du oder möchtest du nicht? Ja! Mara, gehen wir noch mal abschneiden. Eine Ja, Scheibe. Mama, Alter. Nee, du gar nicht mal. Schnell, Mama. Schneller. Nee. Ja? Du hast für mich. Ja. Mhm. Aua! Wie macht man das denn? Eine Scheibe abschneiden. So eine ganze. Ja, und dann kannst du Mama, die kann noch- heute noch mal spazieren gehen oder so? Warum? Guck doch mal draußen. Wegen dem Wetter? Ja. Können wir? Mama, können wir? Dieses Kind ist wie so ein kleiner Mülleimer. Ja, dass das gut schmeckt, das ist mir bewusst. Ich sag euch, Leute. Ich hab mir jetzt was zu trinken geholt. So. Ja, weil es kalt ist. Ich freue mich einfach nur schon aufs Essen gleich. Und Ja, guck mal. Das ist ein kleiner Sticktrinker. macht so. Ja, vielleicht doch mal. Der schmeckt gleich. Ja, das stimmt, hast du recht. Das schmeckt gleich. Wir müssen jetzt noch 1,5 Stunden warten, bis das Essen mindestens fertig ist. Eher noch länger, ich würde sagen 2 Stunden, 14, 15, 16 Uhr. Oh, Alter, ich könnte jetzt schon reinbeißen. Das ist ein bisschen nervtötend, aber ich wusste, dass wir zu spät losgegangen sind. Das war mir ja schon voll bewusst. Mama, das schmeckt. Dann wurde uns heute verwehrt, dass wir heute einen schönen Paarabend haben. Wir machen halt Sonntag dann. Den verschieben wir jetzt auf morgen, weil unsere busy Kinder ja gar keine Zeit mehr haben für uns. Hast du schon gebucht? Matthias und ich wollen unbedingt mal zu diesem Italiener, wo wir den einen Abend da waren. Dappen. Muss weiter weg. Was ist damit, Markus? Ja, aber wolltest du davon auch welche haben? Mann, es gibt gleich leckere Paprika. Ja, Hä? Paprika mit lecker Reis und lecker Tomatensauce und lecker Hackfleisch, kleine Bulettchen. Yum, yum, yum. Ja, das schmeckt richtig lecker. wer hat gut den Kuchen da? Hat er sich Chips mitgenommen? Ja, diese komischen Pommes-Chips. Ja. Gestern habe ich das erste Mal mein Sono-Gerät versucht zu benutzen und ich habe keine Herztöne gefunden, Leute. Und dann hat meine Hebamme gesagt, dass ich eigentlich hätte noch mal hinkommen können gestern, aber sie hat dann um 23 Uhr nicht mehr geschrieben. Jetzt weiß ich nicht, ob sie davon ausgegangen ist. Da musst du rumgehen und nach oben gehen. Ach, dass du einfach hingehst, da? Ja, dass sie davon ausgeht, dass ich einfach hinkomme. Aber ich... Ja, macht man auch. Man geht ja nicht mit irgendwo einfach mitten in der Nacht irgendwo hin. Ja, um 23 Uhr hat ihre Schicht angefangen. Da kann ich doch nicht um 23:10 Uhr auftauchen und hoffen, dass mich da irgendwo abgesetzt. Weil ich in der 16. Woche keine Herztöne finde. Ja, weil es doch Quatsch ist. Am Ende ist es ja so, dass man, selbst wenn es tot sein sollte, das Baby, ich ja das nicht ändern kann, nur weil ich jetzt 3 Tage später irgendwo hingehe und das kontrollieren lasse. Ne? Sind wir mal ehrlich, und ich glaube, wenn es da irgendwas nicht stimmen würde, dann würde ich nicht so locker flockig sitzen, sondern hätte wahrscheinlich irgendwelche Schmerzen oder so, weil der Körper anfängt zu arbeiten und es raushaben will. Denke ich, nehme ich an. Ich habe keine Ahnung. Nee, die nicht. Doch. Obwohl, ich habe auch schon kuriose Geschichten gehört, dass da 110 Jahre das tote Baby da im Bauch haben und so. Hallo, kleines Mäuschen. Gut, ich gebe Matthias jetzt die Kamera mit. Endlich, Alter. Kontrolliere. Überleg mal, 2 Uhr, Alter, wie lange ich dir schon hinterher renne. Kontrolliere jetzt schon meine ganzen Kommentare. Ich muss dann erstmal kurz gucken, was ich alles jetzt hier abarbeiten muss. Ich müsste eigentlich ganz dringend meine ganzen Mails machen. Aber Mavi hat halt schon geschlafen und die schläft ja jetzt nicht mehr bis um Mama, kannst du 18 Uhr. meine Handy geben?
Manu, bitte pass Ja, aber auf. dass du Mädels die wäre zum Beispiel wieder so ein Fernsehen- Ding, das kann man auch einfach Wochenende liegen lassen. Weil es wird eh keiner am Wochenende darauf antworten. Ja. Kannst du mein Handy wieder Sind ja nicht alle so krank wie wir, die quasi 24/7 arbeiten. Also es gibt schon ein paar, die mir jetzt auch antworten würden, die da auch nicht so drauf achten, aber ja, im Grunde genommen hast du recht. Und eigentlich habe ich mir auch die Bilder hier vorgenommen. Ich habe jetzt schon Jasmin gefragt, wo die anderen Bilder sind, die Frühlingsbilder. Die sind davon haben nämlich wir hier. Frühlingsbilder? Ja, die sind hier drin. Und eigentlich müsste ich mal anfangen. Soll die nur tauschen oder was? Ja. Also abmachen, hinten aufmachen, Bild rein und wieder Das ist anhängen. doch geil. Vielleicht kannst du ja nochmal die Lichterkette irgendwie neu verlegen. Ja, die hat Mario Die- unten abgerissen. Ja, aber weiß ich nicht, ob ich die jetzt überhaupt dran machen würde zu Wahrscheinlich in der nicht. Ja. Sommerzeit. Das ist ja ja. Aber es ist schön, weil die bringt ein bisschen frische Wind hier rein, weil die sind so Wir können so pink, Spots machen, die so die Wand runterleuchten. So. pink, Mint, Türkis, Gedöns. Gut, ist jetzt auch egal. Das ist jetzt von uns für euch bis morgen um 8 Uhr. Ich wünsche euch einen schönen Nachmittag. Erzählt mir mal, was ihr jetzt am Wochenende macht, würde mich mal mega interessieren. Kommentiert fleißig, gebt dem Video einen Daumen hoch. Oder Daumen runter geht auch. Daumen runter geht auch, natürlich. Je nachdem, wie es danach ist. Und ich setze mich jetzt vor den Thermomix und hechel die Paprikaschoten aus. Hallo, tschüss.